Ich habe immer an den Gott geglaubt, aber ich habe nicht wirklich die Beziehung zu dem Jesus gehabt. Weil ich selbst als Musiker vieles erreicht habe und am Ende gelingt es mir nicht, glücklicher zu sein. Da ist halt immer noch so ein bisschen eine Leere und halt immer noch der Schmerz, der halt einem trotzdem noch tagtäglich so begleitet hat. Und dann war da eine Stimme, die gesagt hat: „Ich liebe dich, folg mir und kämpf. Gib nicht auf, weil du wirst gewinnen.“ Jawohl, das will ich machen, weil ich bin begeistert von Jesus. Jesus bedeutet mir recht viel. Jesus es so fest und extrem gespürt habe, wie ich das vorher noch nie haben dürfen erleben. Also wirklich die Liebe und die Wärme. Und ich habe eine Liebe in mir, wo ich selber nicht mal richtig beschreiben kann. Das Glücklichsein spüre ich jetzt so stark, obwohl es wirklich, wie gesagt, gar nicht läuft bei mir. Gar nicht. Und trotzdem weiß ich, dass es zu allem Besten führen wird. Ich danke für das, was er gemacht hat in meinem Leben. Ja, Jesus hat mich einfach geheilt und gerettet. Die Schmerzen, die ich wirklich aus der Vergangenheit noch habe, dass Jesus wirklich da ist und die mit mir möchte heilen. Jetzt ist es mir bewusst, dass ich Gott als meinen Weg genommen habe. Ich möchte jetzt ein neues Leben mit Jesus, für Jesus starten. Man muss nicht perfekt sein, um zu Jesus zu kommen. Das ist das, was mir wichtig geworden ist. Und ich sage danke.